Schlafen. Strep die Koller. Un endlich angeln. Ich hab bloß aa e Idee. Wobei, ich sollt erst einmal speisen. Un dann schlofe. Aber am nächsten Morgen schnappen mer uns die Bio-Scheng. Dann gibt's keine Ausreden mehr. Wer is des? Der Katir, ein Forscher. Schau dir die Depp mo. Der Mark und Fräulein Min. Die Forscherin Baha hat sich soeben hingelegt. Wo is der Kerl? Was treibt der? Lauft der zu Fuß? Schon, gell, schön. Dieser Trottel. Wo is sei Radl hingekommen? Und die Carla lauft ebenfalls zu Fuß. Sollt aber ab jetzt halt fahren, oder? Jawohl. Und ich glaub, wenn ich mal wieder Kohle hab, kauf ich mir ein neues Auto. Eine Luxuskarre. Ja, kommt der die Treppen schon auf? Ja, wart einmal. Ja, dann mal ein bissel spulen. Zeig das, damit da was vorwärts geht. Da, die Carla. Ja, pass mal auf. Jetzt gehen wir dann erst einmal duschen. Dann tun wir noch frühstücken. Und dann werd ich nochmal dieses Rindvieh anrufen. Und dann hau ich's zusammen. Allerdings dauert des noch e bissel. Der Kim Jong-ho. Und der Rio Hui. Schau diesen Headbanger an. Der tanzt da. Ja, pass mal auf, Kerl. Steh auf. Ein verbranntes Objekt verwerten. Vergiss es. Einen Gelehrtengarten besuchen. Mal schauen. Wo bleibt er? Da is er. Und die Carla müssen dann ebenfalls mal duschen. Bei Gelegenheit. Und dann Müsli essen. Er schloft auf der Couch, schön. Und der Forscher is beim Scheißen. Ja, sag einmal, Kerl. Wie lang tust denn du duschen? Hör schon hin. Fräulein Isis, die Forscherin, knapp bekleidet. Ja, dummer. So, jetzt gibt's einmal für den Karl einen Plasmasaft. Ich bewundere Sims. Was? Ich hab keine Zeit für dich, Kleopatra. Ich hab jetzt gleich ein Date mit der Biu Sheng. Und der verpasse ich ein paar blaue Augen. Schon hab ich's verrissen. Diese scheiß Touristen. Und sie tanzen in der Küche. Das ist die Tanzmaschine, schön. Der Typ da mit dem Hut. Der tanzt wie ein Blöder. Zeig das wieder heim. Einfach den Müll hinwerfen. Biu Sheng immer noch, jawohl. Jetzt ist natürlich die Frage, wo ist die wieder? Wahrscheinlich da unten. Nein. Zurück. Sehr glücklich. So schaut er aber nicht aus. Blitzblank, immerhin. Aber gleich nimmer. Gleich ist er blutverschmiert. Wenn ich der Biu Sheng die Fresse poliert hab. Ja, warte mal, da ist schon mein Opfer. Baby, da bleiben. Du und ich, da heraus. Ja, sag einmal. Ja, was treibt die? Jetzt aber. Jetzt gibt's eine Rauferei im Hotel drin. Es ist zwar ein bisschen beengt, aber. Oh, schön. Die macht sich schon warm. Okay, Baby, mach dich bereit. Keine Ausreden mehr, es wird fällig. Shizna. Oh, schön. Der Karl kann das. Normalerweise haut er's locker um. Am besten durch die Couch durch. Tanzmaschine, geh in Deckung. Der Karl macht da gleich den Dragon Uppercut. Zeig das, ein Treffer. Und was für einer. Wie aus dem Lehrbuch. Oh je, Paparazzi. Der Hui. Dr. Hui ist es. Nona. Und er hat die Biu Sheng besiegt, jawohl. 2:1 besiegt. Ja, und weiter? Warte mal. Wie kann ich denn? Fähigkeitstagebuch. Siege in Sparringswettkämpfen, einer. Siege in Turnieren, einer. War das schon ein Turnier? Was? War ein billiges Turnier. Turnier Level 5. Dann werd ich zum Großmeister. Trainierte Schüler. Oh. Hab ich aa noch nix. Ja, Moment. Der Großmeister muss emol pissen gehn. Und dann ruf ich mei nächstes Opfer. Der Korl braucht emol ein richtiges Vollkontakt-Turnier. Haben wir sowas? Am besten 10 Gegner gleichzeitig. Ja, sag mal. Er fotografiert wie ein Wahnsinniger. Ding nang, boogie ding nang. Yebble mebs. Sip. Als nächstes kommt die Chang Su. Her damit. Wer stört? Vom Meister lernen. Trainiere mit A-Pi, zwei Runden Sparring. Nein. Dog, dog, dog. Die is mir net gut genug. Wenn, dann brauch ich schon ein richtiges Talent. Ja, sag einmal. Kommt die zu mir, oder was? Da is er, seht das? Wenn ich so ruf, kommen die zu mir. Und ich hab gemeint, wir müssen die in der Arena bekämpfen. Dabei können wir die Herrschaften einladen und einfach im Wohnzimmer zusammenhauen. Praktisch. Kebab. Da kann sich jeder Serienkiller ein Beispiel nehmen, gell? Ich lad mir meine Opfer einfach ein. Ganz einfach. Oh, schau dir mal. Ist es ein Er oder eine Sie? Oder eine Mischung? Scheißegal. Kumpel, geh her. Jetzt hau ich dich gleich aus die Hausschuh raus. Chang Su, schaut aus wie ein Typ. Auf geht's, Kumpel. Und zwar da drin, seht das? Wahrscheinlich fliegt gleich der Schachtisch. Oh, schön blau. Und der Korl braucht zwei Treffer, gell? Dann haben wir gewonnen. Seht das, das war der erste. Runde zwei. Und das war scheinbar der zweite Treffer, ha? Jawohl, besiegt. Chang Su ist Geschichte. Und es hängt wieder. Scheiße.